aber hier ist wieder noch was. Was lief so? Das ist ein Melder oder was? Muss ich aber eine Schuhe ziehen, du kannst doch hier nicht mehr. Ich muss noch duschen. Wie hab das mit den dreckigen Schuhen, weil meine Schlapper wieder oben stand hat. Hast du noch Wäsche? Hast du noch in Wäsche? Achso, mit der Rückseite. Nö. Soll ich mich drauf mit dem Ton? Der wird von Tor und So jetzt ja. Alles drauf. Das wird bestimmt der Renner bei YouTube. Das war ja dann noch.